Und die sind alle hochgeachtet und sehr anerkannt. Und nach den schlimmsten werden Straßen und Flugplätze benannt. Oh, I love you more than once can say. The deal is gone. Ladies and gentlemen, bossing us, you know what time it is. This is your boy again, Shitty Shitty One and Only Guys. Ich habe mich Shitty Shitty and Zigger. Ich habe ein Reaktion Video für euch. Reinhard May. So I've watched them. Oh my days, my pronunciation is getting so bad again. I need to keep practicing my German guys. I'm going to start again, I'm going to start again. I took a break for like a month, but I'm going to start again. Anyway, that's it too much guys. We're going to jump on this right away and check it out. You guys said to me, Shitty, check this one out. Okay, after I checked out Rohan May. His previous song that's, well, I think his previous song that's anti-war. That song, that's one really hit my heart so hard. Okay, but you guys see one more. So we're going to check this one out with the English lyrics. So before we start guys, smash like subscribe. Okay, let's get this one started. Hey, let's get this one out. I've got some ideas. Let's get this one out. We'll be right back. Let's get this one out. Okay. Let's get this one out. Sie nennen es das Volk, aber sie meinen Untertanen. Die Minister entflüstert den Bischof beim Arm. Halt du sie dumm, ich halte sie arm. Wie benutzen sie die Religion? Der Bischof, der Minister nimmt den Bischof mit dem Arm und schließt. Du hältst sie dumm, ich hält sie schlecht. Sei wachsam, präg dir die Worte ein. Sei wachsam und fall nicht auf sie rein. Pass auf, dass du deine Freiheit nutzt. Die Freiheit nutzt dich ab, wenn du sie nicht nutzt. Sei wachsam, merk dir die Gesichter gut. Sei wachsam, bewahr dir deinen Mut. Sei wachsam und sei auf der Hut. Sie spät, schau dich mal wieder. Ja! die auf allen Werten mit Füßen rumtrampeln, die Medien, Mogul und der Zeitungszahn, die schlimmsten Böcke als Gärtner, wunderbar, sie rufen nach dem Kruzifix, nach Brauchtum und nach guten Sitten, doch ihre Botschaft, ist nichts als Arme schon tippen, Verdummung, Verrohung, Gewalt sind die Gebote, ihre Götter sind Auflage und Einschaltquote, sie biegen die Wahrheit und verdrehen das Recht, so viel gute alte Werte, echter, wird mir echt schlecht. Sie biegen die Wahrheit und verbrechen die Wahrheit, so viel für gute alte Werte, es macht mich wirklich krank, schlägt. Diese Liste ist eine seriöse Warnung, eine seriöse Warnung, eine seriöse Message für unsere Zeiten. Es ist eine riesen Konjunktur für Rattenfänger, für Trittbrettfahrer und Schmiergeldempfänger, die Zeit für Selbstbediener und Geschäftemacher, Scheinheiligkeit, Geheuchel und Postengeschacher, und die sind alle hochgeachtet und sehr anerkannt und nach den Schlimmsten werden Straßen und Flugplätze benannt. Die Weise wir jenermen, die der uns unterdienen, sie die uns in diese Fähigkeit. Sie haben uns in dieses Wohnungsgebäuich, aber wir jenermen so viel, wir jenermen sie in die digausten. Aber sie sind die Menschen, die uns in der oss. Nein, das ist nicht so. Der Hühnerdieb ist getroffen. Der Höhner bleibt frei. Das ist einfach so wahr. Die kleinen Hühnerdieben, die es so getroffen haben. Aber sie sind die größten Kriminelle, die alles kontrollieren. Alles. Oh mein Gott! Du kannst nicht eine Weide kaufen, aber eine schwarze Gasfabrik statt. Ja! Ja! Sei wachsam, präg dir die Worte ein. Sei wachsam, auch fall nicht auf sie rein. Pass auf, dass du deine Freiheit nimmst. Die Freiheit nimmt sich ab, wenn du sie nicht nutzt. Sei wachsam, merk dir die Gesichter gut. Sei wachsam, bewahr dir deinen Mut. Sei wachsam, und sei auf der Hut. Diese Song macht mich einfach schade, weil es so wahr ist. Wir haben ein Grundgesetz, das soll den Rechtsstaat garantieren. Was hilft's, wenn sie nach Lust und Laune dran manipulieren? Die Scharfmacher, die immer von der Friedensmission quasseln und unterm Tisch schon emsig mit dem Säbel rasseln. Der alte Glanz in ihren Augen beim großen Zapfenstreichabteil und kehrt im Gleichschrittmarsch ein Lied und heim ins Reich. Nie wieder soll von diesem Land Gewalt ausgehen. Wir müssen Flagge zeigen, dürfen nicht beiseite stehen. Rein humanitär natürlich und dann so ohne Blut vergießen. Kampfeinsätze sind jetzt nicht mehr so ganz auszuschließen. Sie ziehen uns immer tiefer rein, Stück für Stück. Und seit heute früh um fünf Uhr schießen wir wieder zurück. Sei wachsam, präg dir die Worte ein. Sei wachsam, und fall nicht auf sie rein. Pass auf, dass du deine Freiheit nutzt. Die Freiheit nutzt dich ab, wenn du sie nicht nutzt. Sei wachsam, merk dir die Gesichter gut. Sei wachsam, bewahr dir deinen Mut. Sei wachsam, wachsam, wachsam der Hobe. Na, dieses Song macht mich wirklich zufrieden. Denn es ist einfach so wahr. Und wir sind hilfreich. Das ist das, wie ich fühle mich. Ich fühle mich hilfreich. Die Systeme ist die gleiche. Es geht nicht um sich zu verändern. Und wenn jemand kommt, bringen gute Projekte zu verändern. Sie enden um sich zu verändern. Wir sind einfach in der gleichen alten, wachsamen Umstände. Ich habe sehnsucht nach Leuten, die mich nicht betrugen, die mir nicht mit jeder festrede die Hucke verlügen. Und verschon mich mit den falschen Ehrlichen. Die falschen Ehrlichen, die wahren Gefährlichen. Ja. Ich habe sehnsucht nach einem Stück wahrhaftigkeit. Nach einem bisschen Rückrat in dieser verkrümmten Zeit. Und wenn du die Wahrheit sagst, dann lass den Motor laufen. Dann sag sie laut und schnell, denn das Sprichwort lädt, der die Wahrheit sagt, braucht ein schönes Pferd. Denn du musst, um deine Worte läutern. Denn du musst schlafen, um deine Leben zu fahren. Ich verstehe, eine wahnsinnige Situation. Ich verstehe, die Wahrheit zu werden. Es geht daran. Ich weiß nicht. Ich verstehe. Die Freiheit nutzt dich ab, wenn du sie nicht nutzt, sei wachsam, merk dir die Gesichter gut, sei wachsam, bewahr dir deinen Mut, sei wachsam, und sei auf der Hut, und sei auf der Hut, pass bloß auf. Be on your guard, Jeffrey. Wow. The message that we need, like, we need messages like this, in these times that we're living in, we need it, like, we need to come together, the power of the masses together, yeah, like, one man will try to make a change, but it is hard, we have to all come together, because the helplessness is real, like, what he's saying, yeah, he just hit it, he just hit the nail on the head, like, proper, the message is just clean and clear, alright, clean and clear, it's really sad. Like, it's really, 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 really sad, we know the truth, but we just, we just buy their lies, we just buy it, that they are deceiving us in, in plain sight, like, we can see the deception, we're there looking, but we're just going, like, sheep to the slaughter, we're just going, we're being deceived, and we're taking it. The lines of the song, yeah, I was going to try to talk about everything, but it's just too deep, like, every line is just so deep. The minister whispered to the bishop, keep them stupid, let them just chase that religion blindly, blindly, and I'll keep them poor, we're going to keep them under control. Really sad indeed, they bend the truth, they feed you death, but they cover it in something very glamorous, attractive, beautiful, appealing, appetizing, but inside is our death. And they feed it to us, and we take it and eat it, hook, line, and sinker, we swallow it all, and boom, we're in the same old circle. He said, all the trickery, the sucking up is unbearable. When you finally translate what they are really saying, we hear the words, the more you see, the less you understand, the more we hear, the less we understand, but then we have to think about what they're saying. He said, freedom, if you don't use it, he said, make sure you use your freedom, freedom wears out, if you don't use it, you have to open your eyes, see, know, learn, better, know, be careful, watch out, beware, because the times, the times you leave us scary, human beings are scary. Anyway, guys, thanks for this request, and I hope to do more. Alright, do let me know in the comment section, but this one really put a lot of fear in my heart, right, it's really scared me. Not just the sadness, it puts so much fear in my heart, because it's so real, so true. And I promise that I leave, but care, but care, but care, but care, she said she want fun, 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 and job.